So, dann schauen wir mal kurz auf die Agenda. Die Begrüßung haben wir hinter sich, die erste Checkmark ist gesetzt. Wir gehen noch mal ganz kurz zurück auf die Reise von Ecoligo, wie wir uns seit der Gründung entwickelt haben und werden dann direkt in das Thema Bond, also EcoStart, eintauchen. Es klingt vielleicht ein bisschen dröge, aber wir werden uns tatsächlich mal ein paar Begriffsdefinitionen angucken, weil wir abwechselnd von Anleihen, von Bond, von Wertpapier sprechen. Und ich glaube, es ist ganz gut, dass wir das einmal aufdröseln, was ist eigentlich womit gemeint, dass wir hier alle auf dem gleichen Stück Papier arbeiten und dann werden wir auch mitteilen, warum wir eigentlich überhaupt so einen Eco-Bond, Green-Bond, Solar-Bond ins Leben gerufen haben. Wir schauen uns dann auch nochmal die Kalkulation an, die ist ja auch transparent dargestellt im Wertpapierinformationsblatt, dann auch nochmal warum ist denn das Mindestinvestment gerade höher als bei unseren herkömmlichen Produkten? Warum brauchen wir ein Depot? Was hat es eigentlich mit diesen Stückzinsen auf sich? Und vielleicht für Sie auch nochmal ganz wichtig zeigen, wie setzt sich eigentlich die CO2-Kalkulation für EcoStart zusammen? Und genau, ich habe auch frisch aus unserem Finance-Bereich mitgebracht, in welche Projekte oder für welche Projekte wir das bis jetzt gefundelte Geld von EcoStart bereits nutzen könnten. Und genau, am Ende gibt es, wie gesagt, Zeit für Fragen. Schreiben Sie die gerne einfach in den Q&A-Chat und dann gehen wir die peu à peu durch. Ja, wenn wir uns Ecoligo angucken, haben wir ja ganz klassisch oder wie Sie sicherlich wissen, jetzt fällt mir gerade auf, ich habe noch nicht den Ranking. Ah ja, okay. Hoppala, die Assistenz ist schon eingesprungen. Genau, wir nehmen auf. Bei Ecoligo haben wir zwei Standbeine, beziehungsweise zwei Bereiche, um die wir uns kümmern. Das eine ist ganz klassisch der Solar as a Service Bereich. Und hier, und das wissen Sie sicherlich auch, aus der Geschichte von Ecoligo haben sich ja unsere zwei Gründer, Martin und Markus, damals in Kenia getroffen. Beide waren unabhängig voneinander für verschiedene Firmen vor Ort und haben festgestellt, dass es viele Unternehmen gibt in diesem Land, aber wenige Unternehmen benutzen, obwohl viel Sonne natürlich in Kenia scheint, die Solarenergie und haben demnach diese Marktlücke quasi verifiziert und auch festgestellt, warum, beziehungsweise genau, ja, festgestellt, warum. Und zwar haben mittel- und kleinständische Unternehmen keinen Zugang oder in Schwellenländern kaum Zugang zu dem Finanzmarkt. Das ist quasi die Marktlücke, die damals erkannt wurde. 2016 wurde daraus Ecoligo gegründet und abgeleitet. Und die Idee ist natürlich, dass wir diese Marktlücke schließen wollen und gemeinsam die globale Energiewende mit ihnen vorantreiben. Jetzt sind wir im Jahr 2024, also ganze 11 Jahre später, und können auf ein wachsendes Portfolio zurückblicken von derzeit 158 Projekten in Betrieb. Wir sind in 11 Ländern vor Ort und konnten bereits fast, da sind wir gerade ganz knapp an der Grenze, 50 Millionen Euro privates Impact-Investment-Volumen einsammeln, also wirklich von Impact-Investoren wie Ihnen. Und das bedeutet im Umkehrschluss 1,8 Millionen Tonnen angestrebte CO2-Einsparung. Das heißt, über die Laufzeit, die diese Solaranlagen, die in Betrieb sind, grünen Strom produzieren werden, da rechnen wir immer um die 20 Jahre, werden in dem Fall 1,8 Millionen Tonnen CO2 eingespart. Auf der anderen Seite, und ich glaube, das ist auch, warum Sie heute da sind, haben wir natürlich das Impact Investing und hier haben wir 2017 unsere erste eigene Projektfinanzierung durchgeführt, damals noch über eine Plattform mit White-Label-Lösung, da hieß es Ecoligo Invest. 2021, und das ist vielleicht auch für Investoren, für Sie kein neuer Begriff, die schon länger mit uns dabei sind, haben wir auch Projektfinanzierungen gemacht, die quasi hybrid waren mit institutionellen Gebern und Impact-Investoren aus der privaten Umgebung. Und genau, das ist mittlerweile, und da sind wir eigentlich auch stolz drauf, tatsächlich eine eigene Abteilung, die sich genau um solche Konstruktionen kümmert. Jetzt ebenfalls 2024 und dieses Jahr im Juli haben wir unsere eigene Impact Investing Plattform unter ecoligo.com gelauncht. Das heißt, wir sind nicht mehr bei den White Label Anbieter und sind Herr unserer eigenen Plattform und sind in diesem Zuge auch unter ein Haftungsdach geschlüpft. Beides ermöglicht uns sehr viel mehr Flexibilität, auch in der Umgestaltung der Webseite und auch in der Ausgestaltung für Sie als Impact-Investor. Und genau,
Mittlerweile haben wir über 5.000 aktive Investoren. Wir haben auch eine weitere größere Zahl an Registrierungen, aber tatsächlich aktive Investoren haben wir mehr als 5.000, die regelmäßig bei Equiligo investieren. So, dann nochmal das Prinzip Equiligo. Also Sie wissen es ja wahrscheinlich sogar noch besser als ich. Bei uns kann man investieren ab 100 Euro. Mittlerweile mit dem Schlüpfen unter das Haftungsdach braucht es hierfür einen KYC-Check. Das heißt, Sie müssen sich einmal verifizieren. Genau, das ist einfach eine Gesetzgebung im Rahmen des Geldwäschegesetzes, dass ab dem ersten investierten Euro man seine Personalität, also seine Daten verifizieren muss, ähnlich wie wenn man bei einer Bank einfach einen Account eröffnet. Und dann stöbern Sie einfach auf unserer Webseite und gucken, welches eigentlich Ihr Herzensprojekt ist und wählen einfach einen Betrag, den Sie investieren werden. Ab der Finanzierung, beziehungsweise wenn die Finanzierung sichergestellt ist, kann das Projekt gebaut werden, es wird saubere Energie produziert und die führt im Endeffekt oder am Umkehrschluss natürlich zu der CO2-Einsparung. Sie profitieren jetzt von einer jährlichen Rendite mit dem EcoStart bis zu 9%. Bei den herkömmlichen Projekten haben wir meistens eine gemixte Rückzahlungsoption, das heißt, über die Laufzeit wird was zurückgezahlt und am Ende erhalten Sie das große Bullet End zurück. Bei EcoStart wird über die Laufzeit werden Zinsen gezahlt und am Ende erhalten Sie die Rückzahlung zurück. Für Sie im Zweifel eine Option, um Ihr Portfolio zu diversifizieren. Genau. So, wenn wir uns das Ganze jetzt nochmal angucken, ganz konkret in einem Projekt, das wir auf unserer Webseite haben, das ist ein Projekt aus Chile. Genau, das Agricole Luan, ich hoffe, ich spreche das richtig aus. Genau, ist ein agrarwirtschaftlicher Betrieb, der bei uns insgesamt 3 Projekte hat, unter anderem Spargelanbau, Mandarinen und Erdbeeren, wie man hier sehen kann. Und was so ein erneuerbares oder nachhaltiges Investment für den Betrieb bedeutet, habe ich Ihnen hier mal mitgebracht. Und zwar hatte der COO uns freundlicherweise ein Zitat bereitgestellt. Und genau, das besagt, dass die Investition in erneuerbare Energien ist ein wesentlicher Bestandteil unseres Engagements für die Umwelt und die Gemeinden, in denen wir tätig sind. Also es ist viel, viel mehr als Strom sparen, Geld sparen und im besten Fall grün sein, sondern tatsächlich auch ein Engagement für die Umwelt. Und für Sie auf der anderen Seite bedeutet das halt, dass Sie Zinsen kriegen. In dem Fall sind das 7,8% Zinsen über die Laufzeit von 2024 bis 2029 und Sie würden mit 100 Euro, die Sie in dieses Projekt investieren können, 445 Tonnen CO2 einsparen und das entspricht in etwa 2000 Kilometer Autofahrt. Ich meine, das ist zweimal Berlin und München hin und zurück und genau, das wäre mit einem Investment auf 100 Euro kompensiert. So, jetzt sprechen wir aber über unseren Bond, nicht James Bond. Wir konnten nicht Daniel Craig gewinnen, aber ja, wir haben einen Solo-Bond aufgesetzt. Und bevor wir, wie gesagt, eintauchen in das Warum, würde ich gerne noch einmal mit Ihnen und Herrn Schreck, ich mache es kurz und schmerzlos, in die Begriffsdefinition geben. Das heißt, genau, wir benutzen Bond, wir sagen Solar Bond, wir sagen Anleihe, wir sagen Wertpapier. Im Prinzip ist ein Bond der englische Begriff für ein festverzinsliches Wertpapier. Im Deutschen würden wir ganz normal Anleihe sagen. Und eine Anleihe besagt, dass wir ein Wertpapier mit verbrieftem Recht auf Rück- und Zinszahlung haben. Ganz einfach, wir haben EcoStart, Sie investieren, Sie kriegen jährliche Zinsen und am Ende kriegen Sie einen Betrag zurück. Wertpapiere an sich sind Globalurkunden und tatsächlich haben wir bei der Clearstreaming Banking AG eine physische Globalurkunde, die auch hinterlegt ist, sehr offline und sehr, ich stelle mir das so ein bisschen vor wie in dem Harry Potter Castle, wo die ganzen Gold-Sachen aufbewahrt werden, aber tatsächlich ist eine globale physische Urkunde und die besagt eigentlich nicht mehr, außer dass es 2000 einzelne Schuldverschreibungen, also Investments gibt zu je 1.000 Euro. Das heißt, 2.000 mal 1.000 sind 2 Millionen. Das sind die Schritte, bei denen man bei uns investieren kann. Und das startet halt bei einem Investmentwert von 5.000 Euro. Und dann können Sie in tausende Schritten tatsächlich hochgehen.
Genau, ein Solar Bond, hierfür gibt es keine konkrete, klare Definition. Wir definieren das für uns als Anleihe, die für die Realisierung von Solarprojekten in Schwellenländern zur Verfügung steht. In Schwellenländern wie Vietnam, das ist eines unserer größten Märkte, gilt aber genauso für Chile, afrikanische Märkte, Costa Rica und wo wir überall vertreten sind. Aber im Prinzip ermöglicht dieser Bond die Finanzierung und die Realisierung, die Bauphase eben dieser Solar- und Energieeffizienzprojekte. Jetzt fragt man sich, warum EcoStart? Im Endeffekt brauchte das Kind einen Namen und all die Eltern, wenn man so will, die daran mitgewerkelt haben, haben sich am Ende auf EcoStart genau geeinigt. Und das heißt, wenn wir jetzt vom EcoStart reden, ist das der Solar Bond oder die Anleihe, die eben die Realisierung von Solarprojekten ermöglicht. Es gibt auch den Begriff Green Bond. Im Prinzip ist unser Bond ein nachhaltiger Bond oder eine nachhaltige Anleihe. Für den Begriff Green Bond gibt es allerdings ein fest definiertes Regelwerk. Ich habe Ihnen hier mal das Regelwerk der BaFin verlinkt oder wie die BaFin das erklärt. Und das muss man wirklich, dafür muss man sich registrieren. Das wird dann offiziell approved. Und wir haben jetzt für den ersten Bond oder für die ersten, ja, sagen wir mal Versuch, gesagt, okay, das sparen wir uns für den Moment, weil das auch zeitlich und regulatorisch sehr, sehr viel Aufwand ist. Und so wichtig wäre es uns nicht. Und ich glaube, jeder, der bereit mit und in unsere Marke investiert ist, weiß, dass wir nachhaltig sind und dass wir dafür kämpfen, dass die Welt eine bessere wird. Deswegen haben wir gesagt, in dem Moment so wichtig wäre uns die Begriffsdefinition Green Bond. Okay, jetzt könnte man sich fragen, wir haben Projekte, Sie haben Möglichkeiten, in diese Projekte zu investieren. Warum braucht es denn überhaupt einen Bond? Und ja, ich habe jetzt mal hier unseren CEO mitgebracht. Jetzt genau eigentlich so der Leitspruch, warum wir hier eigentlich jeden Tag zur Arbeit kommen und täglich arbeiten. Wir wollen die globale Energiewende voranbringen. Und das können wir eben nur, indem wir Sie als Impact-Investoren und wirklich jeder Größe, und da zielt es nicht auf Ihre Körpergröße ab, sondern tatsächlich, egal welche Größe der Geldbeutel hat, mit Solarprojekten in Schwellenländern verbinden und ihnen die Möglichkeit geben, nachhaltig zu investieren. Und um unseren Impact eben zu vergrößern und möglichst vielen Menschen auch diesen Zugang zu diesem nachhaltigen Investment zu ermöglichen, brauchen wir ein Produkt wie EcoStart. Könnte man sich fragen, okay, warum? Und ich würde gerne mal darauf eingehen, indem ich unsere beiden Produkte, die wir jetzt anbieten, vergleiche. EcoStart, das Solar Bond, über das wir sprechen, EcoProject, das sind alle Kampagnen, die wir weiterhin auf unserer Plattform anbieten werden, bis 100.000 Euro. Und die werden wir auch beibehalten. Also auch da keine Angst, Sie können weiterhin projektspezifisch investieren und Sie müssen nicht in einen Bond investieren. Wenn man ganz konkret guckt, was sind eigentlich die unterschiedlichen Produkte, ist ein EcoStart eine Inhaberschuldverschreibung mit qualifiziertem Reinrücktritt. Bedeutet, dass die Schuldverschreibung, die zuvor definiert wurde, auf Sie läuft. EcoProject ist ein Nachrangdarlehen mit qualifiziertem Reinrücktritt. Beides bedeutet, dass im Falle einer Insolvenz von Ecoligo Sie allen Schuldnern nachranggestellt werden. Das heißt, wir müssen erst unsere Rechnung bezahlen und die Crowd käme dann zum Schluss. Ja, wir arbeiten natürlich daran, dass dieser Fall nie eintritt, aber einfach nochmal zur Begriffsdefinition. Wir agieren hier mit zwei verschiedenen Gesetzesgrundlagen. Das EcoStart basiert, oder der EcoStart basiert auf dem Wertpapierhandelsgesetz, wohingegen EcoProject auf dem Vermögenanlagengesetz beruht. Und jetzt wird es spannend und jetzt öffnet sich auch langsam oder kommt langsam die Antwort für die Frage, warum es überhaupt einen Bond wie EcoProject oder EcoStart gibt. Und zwar eröffnen wir uns mit dem Schlüpfen unter das Haftungsdach und dem Angebot von Wertpapieren ein Vermarktungshorizont, der sich auf ganz Europa ausstreckt. Und mit Vermögensanlagen, wie wir sie jetzt anbieten, auf 100.000 Euro Basis müssen wir oder dürfen wir nicht außerhalb von Deutschland aktives Marketing betreiben. Auch hier gab es die Möglichkeit, eine Lizenz dafür zu beantragen, die sogenannte ECP-Lizenz. Das bedeutet aber, dass wir als Ecoligo all die rechtlichen Schritte, Verantwortung tatsächlich in-house operieren würden.
Mit dem Schlüpfen unter einem Haftungsdach haben wir einfach einen rechtlichen Partner an der Seite, der vor allem genau für diese Rechtskonstruktion zuständig ist, dass die Lizenz auch in die jeweiligen Länder gepassportet wird, also einfach beantragen wir eine Erweiterung der Lizenz und dieses Haftungsdach von CEDUS stellt auch sicher, dass die Investitionsstrecke, die sie nutzen als Investor, rechtssicher ist und dass sie auch alle Informationen kriegen zu dem Produkt, in das sie investieren wollen. Ein weiterer, in dem Fall Vorteil für uns, ist, dass wir mit dem Auferlegen von Wertpapieren auch Projekte in einer Art Blind Pool finanzieren können. Das heißt, wir müssen nicht vorab genau definieren, für welche Projekte das Geld jetzt eingesammelt wird. Das gibt uns in der Hinsicht Flexibilität, da wir eine Pipeline füttern, die sich, wie wir wissen, in 11 Ländern ausstreckt und jedes Land hat seine unterschiedlichen Schnelligkeiten. Wir haben verschiedenste Projekte, um da zu wissen, okay, wenn ein Projekt ein bisschen in Stocken gerät, wir haben aber gerade Geld, dass das auch verfügbar ist für ein anderes Projekt in einem anderen Land oder selbst für ein anderes Projekt in demselben Land, hilft uns natürlich ungemein, um hier flexibler zu werden. Und wie gesagt, die Ansprache an von Investoren europaweit ist einfach auch die Möglichkeit für uns zu wachsen mit Investoren, mit der Crowd und auch mit dem Impact, den wir haben. Für Sie, wie gesagt, bleibt weiterhin möglich, auch gezielt in ein Projekt zu investieren. Also wir werden Eco-Projects beibehalten. Und genau, hier haben Sie dann einfach die Auswahl, in welches Projekt Sie investieren wollen. So, jetzt schauen wir nochmal auf die Kosten. Man kann sich natürlich fragen, okay, so viele Vorteile bringt ein Produkt wie EcoStart. Warum macht man denn nicht nur EcoStart? Ein Fakt habe ich schon genannt. Wir wollen weiterhin ein Produkt anbieten, was vor allem für Einsteiger auch zugänglich ist. Jemand, der vielleicht neu zur Ecoligo kommt oder neu auf die Plattform kommt, ist nicht direkt bereit, eine große Summe zu investieren, will vielleicht auch erstmal testen, wie fühlt sich das an, wie sieht das aus, will vielleicht auch ein paar kleinere Investments machen, um ein Gefühl für Ecoligo zu kriegen. Und unter anderem ist der Genehmigungsprozess für ein Projekt oder ein Produkt wie EcoStart kostenintensiver. Und das sieht man ja einfach. Und vielleicht gehen wir einfach mal die einzelnen Positionen kurz durch. Also wir haben Anwaltskosten, wir müssten ja ein WB, also ein Wertpapierinformationsblatt bereitstellen. Wir haben Anleihebedingungen, das Ganze bei der BaFin zu approven oder zu genehmigen, Entschuldigung, dass ich hier mal ein bisschen ins Englische switche, kostet 6.000 € in etwa. Wir haben Plattformkosten, das sind einfach Kosten, die tatsächlich dafür da sind, unsere Kosten zu decken, also das Haftungsdach zu bezahlen, BaFin-Kosten zu bezahlen. Die Zahlstelle hat auch jährliche Kosten. Genau. Die Zahlstelle ist eigentlich hat die Funktion, dass wenn Sie bei uns investieren und uns Ihre Depotinformationen mitteilen, dass die Wertpapiere in Ihr Depot bucht. Und hier haben wir Kosten mit der Zahlstelle, die variabel sind. Das heißt, wir müssen pro Buchung in einem Depot 20 € bezahlen und dadurch, je nachdem wie hoch das Investment der einzelnen Investoren sind, variieren dort halt unsere Kosten. Deshalb, genau, übernehmen wir die Depotkosten als Ecoligo, weswegen wir am Ende auch auf einen Kostenpunkt von 3,62% kommen von den 2 Millionen, die wir einnehmen. Wenn man das Ganze mal vergleicht mit Eco-Projects und einem äquivalenten Volumen von 2 Millionen €, sind wir hier bei 0,45% an Kosten. Und deswegen haben wir uns zumindest für das erste Bond oder für das erste EcoStart dazu entschieden, dass wir ein Mindestinvestment von 5.000 € anbieten. Da wir jetzt vor allem, soweit ich weiß, Investoren sind, die noch nicht in EcoStart investiert haben, würde mich mal interessieren und nutzen dazu gerne einfach die Chat-Funktion, ab welchem Betrag oder wie gering beziehungsweise wie hoch der Betrag sein sollte, damit Sie in EcoStart investieren wollen. Schreiben Sie es gerne einfach in den Chat, posten Sie es und dann haben wir vielleicht auch mal ein Gefühl, was Sie gerade derzeit noch davon abhält, in EcoStart zu investieren. Gut, vielleicht noch mal zu dem Thema, warum brauchst du überhaupt ein Depot? Ist ja alles ein bisschen aufwendiger.
stimmt. Aber tatsächlich bringt es auch Vorteile mit sich, beziehungsweise ist das Finanzkonstrukt der Papier tatsächlich so gestrickt. Das heißt, alle Banken haben eigentlich ihre Depots bei der Web-Depots bei der Clearstream Banking AG, das ist quasi die große Mutter, die darüber steht. Das heißt, mit dem Investitionsprozess in EcoStart brauchen Sie ein Depot und wir brauchen Ihre Depotinformationen. Und zwar geben wir diese Depotinformationen, wenn alles verifiziert ist, an die besagte Zahlstelle weiter. Das ist das Bankhaus Brüder Martin und die buchen dann das Wertpapier direkt in ihr Depot. Das heißt, in Ihrem Bankaccount, in diesem Depot-Account wird das dann sichtbar. Und das hat bei den Rückzahlungen eigentlich folgenden Vorteil. Die Clearstream Banking AG stellt, sobald es zur Rückzahlung kommt, das heißt zu den Zinszahlungen oder am Ende zu den Zinszahlungen und der vollen Rückzahlung, der Zahlstelle eine Rechnung, die natürlich an uns weiterleitet, weil wir ihnen ja diese Rückzahlung schulden und wir überweisen das an die Zahlstelle, die das wiederum an die Clearstream Banking AG weitergibt und die schreibt das ihrer Depotbank gut. Das heißt, die Beträge werden automatisch in ihrem Konto sichtbar und auch alle dazu abgeführten Steuern, also Kapitalertragssteuer, Soli und gegebenenfalls Kirchensteuer, werden direkt von der Depotbank abgeführt. Das heißt, alle steuerrelevanten Informationen müssen bei Ihrem Bankhaus oder bei Ihrer Bank geführt und aktualisiert werden. Da haben Sie keine Zwischenstelle nochmal bei uns, das dort auch nochmal zu aktualisieren. Und Sie haben tatsächlich die Möglichkeit, in dem Fall einen Freistellungsaufträge, zu beantragen. Das heißt, wir als Ecoligo dürfen für Gewinne aus Kapitalerträgen, für Steuern dürfen wir das nicht ausstellen, weil wir sind keine Bank. Aber da am Ende dieses Wertpapier in Ihrer Bank, in dem Kosmos Ihrer Bank quasi existiert, können Sie hier Freistellungsaufträge beantragen und dann, je nachdem, wie Ihr Finanzmanagement da aussieht, kann Ihnen die Bank das herausstellen. So, Stückzinsen. Ich wurde gebeten, was zum Thema Stückzins zu sagen und tue das natürlich auch sehr, sehr gerne und hoffe, dass wir das im Vergleich nochmal gut darstellen können. Bevor wir dazu übergehen, dass ich Ihnen zeige, warum es Stückzinsen bei EcoStart gibt, wollte ich einmal noch mal kurz aufzeigen, wie eigentlich so ein Zahlungsverlauf bzw. eine Rückzahlung an Sie mit einem normalen Projekt funktioniert, damit man dann auch noch mal den Unterschied sieht, warum das bei EcoStart anders ist. Also wir haben hier die Inga und Inga investiert in Roskar. Das ist tatsächlich ein konkretes Projekt bei uns. Dieses hat eine Laufzeit von 3 Jahren. Wir haben hier eine hybride Rückzahlung, das heißt, wir haben eine Rückzahlung über die Laufzeit und am Ende haben wir ein sogenanntes Bullet End, wo sie alles zurückkriegt. Und wir haben ein fest definiertes Auszahlungsdatum, was der 30.04. ist. Und wir gehen jetzt davon aus, dass wir einen Kampagnenlaunch am 1. Juli haben. Inga sieht das Projekt und investiert am 4.7. und überweist uns das Geld am 12.7. Das heißt, am 12.7. überweist sie es und wir gehen jetzt mal davon aus, eine schnelle Bank ist das Geld auch auf unserem Bankkonto. Die erste Zinszahlung erhält sie am 30.4. Und sobald das Geld auf unserem Bankkonto ist, verzinst sich das bis zum 30.4. Das heißt, je früher sie das Geld investiert, desto höher ist die Zinsauszahlung für den Zeitraum, je später, desto geringer. Das heißt, die erste Zinszahlung ist wirklich daran geknüpft, wie früh sie das Geld an uns überweist. Dann ganz normal gibt es den 30.04. im Jahr 2026, da gibt es die zweite Zinszahlung, erste Rückzahlung im Jahr 2027, dritte Zinszahlung und zweitanteilige Rückzahlung und tatsächlich dann im Jahr 2028 die komplette Rückzahlung inklusive der letzten Zinszahlung. Soweit so gut. Wie sieht das bei EcoStart aus? So, die gleiche Inga investiert jetzt in EcoStart. Auch hier haben wir eine Laufzeit von 3 Jahren. Wir haben eine 100% Endfälligkeit und das macht jetzt keinen Unterschied. Unser EcoStart ist am 31.07., hat den Zahlungszeitraum, wenn es der 31.04. wäre, das gleiche Prinzip.
Aber hier ist einfach der Unterschied schon allein zu Eco-Projects, dass es egal, wann ich als Investor investiere, es gibt einen fixen Zeitpunkt, wo die Laufzeit der Zinszahlung oder die Berechnung der Zinszahlung beginnt. Und das ist der 31.07. Das heißt, wenn wir hier auch einen Kampagnenlaunch am 1.7. haben, die am 4.7. investieren würde und das Geld am 12.7. investieren würde Ihr Investment bzw. die Verzinsung des Investments erst am 31.07. starten. Und das ist für alle Investoren so. Dann hätte sie die erste Zinszahlung am 21.07.25, wir haben eine zweite Zinszahlung im Jahr 26 und die letzte Zinszahlung sowie die vollständige Rückzahlung im Jahr 27. Das heißt, alle Investoren, die vor dem 31.07. investieren, könnte man sehen, haben einen mini-fachen Nachteil. Das heißt, sie geben uns das Geld und es verzinst sich noch nicht. Gibt ihnen natürlich auch ein bisschen mehr Zeit, das zu überweisen. Bin ich jetzt aber ein Investor, der sagt, okay, ich habe es gesehen, Sie werden jetzt auch davon betroffen sein, ich investiere am 31.08. oder später, würde ich auch am Ende des ersten Jahres auf ein Minimuminvestment von 5.000 Euro die 450 Euro erhalten. Was natürlich ein bisschen unfair ist für die Leute, die entweder vorher oder genau zum Zeitpunkt investiert haben. Das heißt, diesen kleinen Betrag, den sie im Zweifel nicht verdienen, müssen sie vorab an uns leisten, beziehungsweise es ist eine ganz normale Investitionsform, der muss immer gezahlt werden, damit halt der Vorteil beziehungsweise das Gleichnis innerhalb aller Investoren ausgeglichen ist. Gut. Zum Thema CO2-Einsparung. Also, ganz offiziell, beziehungsweise die Grundlage unserer CO2-Berechnung beruht auf der Methodik des Rahmenübereinkommens der Vereinten Nationen über Klimaänderung. Ja, so fein, so gut. Genau, einfach für Sie ist eine offiziell anerkannte Methode der Vereinten Nationen. Wir haben uns hier nicht irgendwas ausgedacht, aber natürlich erkläre ich gerne auch nochmal, was das genau meint. Ein Basiswert für die Ermittlung von CO2-Einsparungen ist immer der verbliebene Strom aus dem nationalen Netz, beziehungsweise der zukünftig produzierte Strom in Kilowattstunden durch die Solaranlage über die gesamte Kampagnenlaufzeit Ihres Investments. Und das, der Strom, den wir quasi grün produzieren und, sage ich mal, ein bisschen schmutziger einsparen, wird mit so einem sogenannten CO2-Vermeidungsfaktor multipliziert. Das variiert ein bisschen von Land zu Land. Der ist unterschiedlich in Costa Rica, Vietnam und so weiter. Aber am Ende wird der produzierte Strom beziehungsweise der zukünftig grün produzierte Strom damit multipliziert und am Ende haben wir die eingesparten Tonnen an CO2 pro Projekt über die Kampagnenlaufzeit. Jetzt ist es natürlich bei EcoStart ein bisschen anders. Wie Sie wissen, oder wie ich hoffentlich auch klargestellt habe oder dargestellt habe, finanziert EcoStart ja nur die Bauphase eines Projekts. Und das heißt, wir haben ja eigentlich noch gar keine konkreten CO2-Einsparungen. Deshalb sprechen wir hier, das sehen Sie, wenn Sie auf unserer Webseite sind oder investieren wollen, von potenziellen Einsparungen, die Sie mit Ihrem Investment ermöglichen. Und um die zu ermitteln, haben wir uns folgende Frage gestellt. Die erste Frage lautet, wie viel Tonnen an CO2 können diese 2 Millionen Euro, die wir einsammeln werden, im Schnitt über die Projektlaufzeit von 20 Jahren mit so einer Solaranlage in Betracht ziehen aller möglichen Länder, in denen wir aktiv sind, eigentlich einsparen? Und wie lange ist die durchschnittliche Projektbauzeit unserer Solaranlage? Wir gehen nämlich davon aus, dass sofern das Projekt mit einem Investment oder mit einem Volumen von, sagen wir mal, 500.000 Euro gebaut wurde, das refinanziert werden kann, sodass dann wieder diese 500.000 Euro frei werden, um ein neues Projekt zu bauen. Das heißt, es ist quasi so ein rotierendes Investment über die Laufzeit. Und genau, und am Ende ergibt sich daraus folgende Formel. Also, wie viel Tonnen an CO2 kann über 20 Jahre enabled werden? Das sind diese
1768,61 Tonnen CO2. Wir haben über alle Projekte hinweg, alle Länder in Betracht ziehend, eine Projektrealisierungszeit von 11 Monaten. Das ins Verhältnis gesetzt zu 36 Monaten, also 3 Jahren, ist am Ende dann, und hier ist es auch nochmal verlinkt, das sind am Ende dann diese 5.788,19 Tonnen CO2-Einsparungen, die eine Investition in EcoStart ermöglichen. Genau, das ist jetzt alles sehr theoretisch, verstehe ich. Wir machen Ihnen das Leben aber auch gerne nochmal ein bisschen leichter. Und zwar gibt es ja zweimal im Jahr unser sogenanntes Investor Reporting, was wir über das Investor Backend versenden. Und natürlich werden wir auch, sobald EcoStart voll finanziert ist und die Projekte, die das Geld final geflossen ist und auch vollständig geflossen ist, tracken. Das heißt, innerhalb dieses Reportings werden wir Sie dann über die konkreten CO2-Einsparungen informieren, die Ihr Investment dann erreicht haben wird. Gut. Jetzt kommen wir schon zu einer der letzten Folien, und zwar nochmal zu der Frage, haben wir denn bereits Geld aus EcoStart für Projekte verwendet? Und ja, haben wir zum Glück, weil ja, unsere Pipeline ist prall gefüllt. Das heißt, das Geld, was bereits investiert wurde, wurde auch teilweise schon in die Länder gebracht. Wir haben ja ein Investmentvolumen von 2 Millionen Euro. Ein Großteil davon wird in Projekte in Vietnam fließen. Ich habe gerade nochmal mit unserem Asset Management gesprochen. Das heißt, mit den Personen, die dort die Projekte oder generell die alle unsere Projekte also ingenieurseitig begleiten. Wir haben allein in Vietnam eine Pipeline von 22,5 Megawatt Peak, also an Projekten, die unterschrieben sind und ready wären, um gebaut zu werden. Und das bedeutet an CO2-Einsparungen, wenn die tatsächlich live gehen würden über die 20 Jahre, die wir mal annehmen, die so eine Solaranlage hält. Fiktiv ist es, das ist keine fiktive Zahl, tatsächlich halten sie länger. Also man geht davon aus, dass sie mindestens 25 Jahre halten, aber wir berechnen immer mit einer Laufzeit von 20 Jahren. Haben wir hier eine CO2-Einsparung von 364.520 Tonnen an CO2. Hui. Wir haben das jetzt mal ausgerechnet. Das sind 3 Milliarden Kilometer Autofahrt. Ich glaube, das ist auch immer noch eine Zahl, die man sich nicht so gut vorstellen bzw. visualisieren kann. Ja, aber im Prinzip könnten so entweder 7.800 Menschen oder eine Person 7.800 Mal von der Erde bis zum Mond und zurückreisen. Deswegen Ecoligo 1.000 Mal zum Mond und zurück, oder in dem Fall zum Glück ja nicht, weil wir wollen ja die Erde retten, aber einfach um mal ein Gefühl dafür zu kriegen, was so ein Bond oder was am Ende tatsächlich auch bewegt werden kann oder auch an Potenzial noch in den einzelnen Ländern steckt. Dann haben wir ganz konkret auch schon in Chile erste Projekte finanziert, beziehungsweise handelt es sich hier um sogenannte Asset Purchase, das heißt, wir kaufen bestehende Solaranlagen von dortigen Generalunternehmern. Wir haben einmal LQ Fruits, genau, ist ein Standort, wo wir mit dem Projekt bzw. dem Produkt unterstützt haben, und Gasex, auch ein Projekt in Chile, beides sind Projekte aus der Landwirtschaft. Das heißt, beides ja, Früchteproduzenten, und genau, da wurde das Geld schon eingesetzt und da wurde der Bond sehr, sehr konkret. Und ja, jetzt sind wir auch schon durch mit dem Webinar. Das ist Zeit für Fragen und Antworten. Auch nochmal hier Hinweise. Es ist alles, es ist ein Investment, es ist ein Risikoinvestment. Wir haben ja, es ist einfach ein Risiko mit Investment in Wertpapiere oder Vermögensanlagen. Deswegen auch hier nochmal, wollen wir die gar nicht verstecken, Risikohinweise für Sie, aber ich würde jetzt mal schauen, dass wir konkret in die Fragen gehen. Und vielleicht aufhören im Chat. Okay, dann gehen wir doch mal im Chat. So. Ich sehe, es gab ein paar technische Probleme. Ich hoffe, die haben sich gelöst.
Okay, hier gibt es eine Frage, wie wird zukünftig unterschieden, welche Projekte tendenziell mit Bond und weiteren und welche per Eco-Project realisiert werden? Ist tatsächlich eine gute Frage. Wir wollen auf jeden Fall diesen Bond beibehalten, schon allein, um mehr Personen auch außerhalb von Deutschland zu erreichen. Wir planen auch neue Bonds. Unser jetziger Bond ist ja fast voll finanziert. Kommt ein bisschen tatsächlich auf die verschiedenen Pipelines an. Also wir haben ganz intern einfach auch Absprachen dazu, welche Projekte sind wie weit. Und da geht es tatsächlich einfach um den Reifungsgrad eines Projektes. Wenn Geld tendenziell schneller benötigt wird und Geld aus dem Ecobond da sein wird, dann würden wir das Geld dort verwenden. Wenn das Projekt aber zum Beispiel ein bisschen warten kann und wir können das in einzelne Tranchen schneiden und auf die Webseite bringen, das ist auch das, was wir machen können. Tatsächlich wird es auch was sein, was aus, da kommen, gibt ja auch so ein bisschen Projekte, die sind so, sag ich einfach, schöner oder spezieller. Also wir hatten jetzt auch Projekte wie das Hilton, was in Costa Rica Solaranlagen gebaut wird. Und da trägt auch der Name die Kampagne. Und wir wissen natürlich auch um die Effekte, die wir mit solchen Projekten erzielen, wohingegen es auch Projekte gibt, die wichtig sind, aber vielleicht manchmal ein bisschen komplizierter, an den Mann an die Frau zu bringen. Und im Prinzip ist das aber tatsächlich einfach eine Entscheidung, die am Ende unser Sales-Team zusammen mit dem Finance-Team führt, wo wird Geld gebraucht, welche Meilensteine müssen bezahlt werden und dann, was kriegt ein Eco-Project und was kann vielleicht aus dem Topf von EcoStart sich bedienen oder genau darüber werden bedient werden. Wie verifiziert ihr den? Wie wir verifizieren. Also wir haben, genau, es geht, glaube ich, wenn ich also hier ist die Frage, wie verifiziert ihr den mit den Investitionen erzielten Impact? Wenn ich das richtig verstehe, geht es darum, wie ja, belastbar quasi die Zahl ist, die wir ausgeben. Letztendlich haben wir ein eigenes Asset Management Team und Ingenieure, die ja auch sogenannte Site Visits machen, also die besuchen die Kunden vor Ort, die gucken sich an, wie groß muss die Solaranlage für den Kunden sein. Das passiert relativ einfach. Tatsächlich guckt man sich Stromrechnung an, was braucht der Kunde an Energie, was muss er benutzen, um seinen Betrieb führen zu können. Darauf wird die Größe der Solaranlage berechnet und dann kann man tatsächlich auch sagen, wie viel Strom generiert die Solaranlage. Das sind einfach ganz normale Berechnungen. Und dann habe ich ja gesagt, sagen wir, wie viel von dem Gesamtstrom, die dieser Kunde braucht, kann durch die Solaranlage gedeckt werden. Es gibt kaum Kunden, wo alles gedeckt wird, aber meistens ein großer Teil. Die sind weiterhin ans lokale Netz angeschlossen. Und das nennt sich Grid Emission Faktor. Es gibt wirklich so einen Verschmutzungsfaktor, da gibt es auch einen offiziellen, ja, es gibt eine offizielle Tabelle dafür, der quasi wirklich die Verschmutzungswerte pro Land definiert. Da können wir Ihnen gerne auch nochmal die Liste am Ende zukommen lassen. Und das multipliziert, sagt erstmal, wie viele Tonnen an CO2 eingespart wurden. Und am Ende verifizieren wir das tatsächlich, indem wir es einfach messen. Also wir haben Systeme, beziehungsweise alle unsere Solaranlagen sind an ein System angeschlossen, was bei uns die Daten zusammenführt. Das heißt, wir können sehen, wie viel sauberer Strom wurde pro Solaranlage pro Jahr, pro Tag produziert. Und genau das wird dann von geplanten CO2-Einsparungen in konkreten CO2-Einsparungen umgerechnet. Und je nachdem, in welches Projekt Sie investiert haben, wird Ihnen das dann auch mit dem Reporting, was sozusagen ja pro Projekt rausschicken, mitgeteilt. Vielleicht kurz, ob das die Frage beantwortet. Gerne einfach einen Daumen in den Chat schicken, ansonsten. Ich hoffe. Genau, sonst schreiben Sie gerne nochmal, ob das klar genug ist. Warum Deutschland? Ja, wir sind ein deutsches Unternehmen. Es ist, warum Deutschland, warum wir, okay, genau. Gerne linken Sie einfach oder leiten Sie einfach Ihre Fragen, dann wissen wir, ob das beantwortet ist oder ob wir da nochmal eingehen müssen. Warum wir in Deutschland unsere Produkte
genau, eröffnen bzw. bewerben. Grundsätzlich sind wir ein deutsches Unternehmen. Wir haben die deutsche Struktur, jetzt mal eben schnell eine ausländische Entity zu gründen, um dort zu bewerben, wären 2 Sachen. Also wir müssten in den Markt reinkommen und wir müssten uns als Ecoligo in den Markt etablieren. Das ist gar nicht so einfach und tatsächlich ist der Bond, so wie wir ihn haben, für uns, und wir gehen auch erstmal nach Österreich, da haben wir auch deutschsprachige Kunden und wir sehen ja, dass teilweise Kunden aus dem Ausland bereits in uns investieren oder in unsere Projekte investieren. Das ist für uns erstmal ein erster Weg. Mal klar kann man, wenn man später sieht, dass es ein Erfolg ist, dass der Markt Appetit, dass die Leute Appetit auf solche Produkte haben, auch gucken, ob es Möglichkeiten gibt, andere Konstruktionen zu finden. Aber grundsätzlich tatsächlich, wir sind ein deutsches Unternehmen und das ist jetzt die Möglichkeit, die wir sehen, um hier mit dem Haftungsdach in ein anderes Land oder in verschiedene Märkte einzutauchen. Welche Parteien haben hier Vorrang, beziehungsweise an welcher Stelle im Wasserfall steht der Bond? Genau, der Bond ist gleichwertig mit anderen Ecoligo-Investitionen. Also wir hatten früher ja auch zum Teil Senior-Länder-Investments und da werden Sie immer darüber informiert, dass es einen Mix gibt. Also wir hatten ja auch Vermögensanlagen, wo es ein institutioneller Geber drin ist. Da würde die Crowd gegebenenfalls auch gegenüber dem institutionellen Geber nachrangig werden. Der Bond steht mit allen anderen Vermögensanlagen, sei denn es sind institutionelle Vermögensanlagen oder gemischte Vermögensanlagen gleichwertig. Also es ist kein Unterschied, ob Sie jetzt in den derzeitigen EcoStart oder in ein Eco-Projects investiert haben. In dem Fall sind Sie als Investor mit allen gleichgestellt. Hier ist nochmal eine Frage: Fallen dann für die Hausbank zusätzliche Depotkosten für den Investor an? Hängt wahrscheinlich ein bisschen davon ab, bei welcher Hausbank Sie sind. Ich bin unter anderem bei der DKB, deswegen war die auch gerade als Beispiel. Ich muss keine Depotkosten zahlen, um dort ein Depot zu haben. Und wie gesagt, die Depotkosten, die dafür anfallen, dass das Wertpapier in Ihr Depot gebucht wird, übernehmen wir. Und da, wenn Sie ein Depot eröffnen würden, würde ich Ihnen tatsächlich raten, einfach mal Ihre Hausbank anzufragen und zu fragen, ob Sie die Möglichkeit haben, ein Depot zu öffnen und was das kosten würde. Aber das ist unabhängig davon oder unabhängig von dem Produkt, weil so Online-Banken oder große Banken wie der Engeber, DKB fallen hier keine Depotkosten an. Okay. Q&A. Planen gerade nochmal. So, auf Ihrer letzten Folie 2 Millionen Invest. Folgenkosten von 5,5 Euro pro Tonne. Was meinen Sie mit Folgenkosten? Gehen wir mal auf die letzte Folie. Verstehst du? Ich glaube, es geht darum, dass, also wir haben 22,5 Megawatt Peak in der Pipeline. Das ist, aber das, ich glaube, das wird verwechselt jetzt auf die 2 Millionen für EcoStart, obwohl es ja für EcoStart sind 5.788 Tonnen. Okay, vielleicht noch mal kurz genau, wir haben gerade besprochen, was die Frage sagt. Und ansonsten kurz noch mal das Geld, genau, wir haben also die 2 Millionen, die wir zukünftig oder bald eingenommen haben werden, davon ist ein Teil nach Vietnam gegangen. Dieser Teil hat nicht komplett die 22,5 Megawatt Peak finanziert. Das ist nur oder die Gesamtsumme, die wir in der Pipeline in Vietnam haben. Das heißt, EcoStart wird nur ein Teil dieser Pipeline investieren wollen. Ich wollte nur mal zeigen, wie groß die Pipeline tatsächlich gerade in Vietnam ist. Also in Vietnam sitzen Projekte mit einem Gesamtvolumen von 22,5 Megawatt Peak und davon wird ein Teil durch EcoStart investiert. Ich hoffe, das ist jetzt klarer. Sonst gerne nochmal Bescheid sagen, ob
das nochmal verifiziert werden muss oder soll. So, ich glaube, ich habe alle Fragen aus dem Chat mitgenommen. Vielleicht noch mal kurz zum Abschluss. Wenn Sie keine weiteren Fragen haben, können Sie uns gerne auch noch mal Fragen im Nachgang zukommen lassen. Gern, genau, einfach an die Einladung oder wir haben ja auch ein Crowd-Support-Team, dort gerne auch noch mal eine Info an uns schicken. Aber wir werden morgen noch mal eine E-Mail an Sie raussenden. Wir werden diese Präsentation auch noch mal verlinken. Das heißt, Sie können sich auch noch mal in Ruhe anschauen und im Zweifel Fragen stellen. So, jetzt kam noch mal eine Frage. Ecoligo, ich muss ganz kurz lesen, bevor ich laut vorlese. Tatsächlich, genau, sind zwei verschiedene Sachen. Also wir haben also den Bond, also die Frage ist, Ecoligo Start ist in der Ecoligo Finance One. Die Projekte sind in der Ecoligo Project One. Werden die über startfinanzierten Projekte dann in die Gesellschaften verschoben oder bleiben sie in der Finance One? Grundsätzlich muss man unterscheiden zwischen dem Emittenten, der hier in Deutschland das Geld einsammelt. Das ist die Ecoligo Project Finance One GmbH. Und das ist einfach eine deutsche Identität, das ist eine Weiterleitungskreditgesellschaft, heißt es ein bisschen. Das heißt, die sammelt hier das Geld ein, die macht selber keine Gewinne oder Geschäfte, sondern leitet dann das Geld in die entsprechenden Länder weiter. Und da sind es die Projektinhaber in den Ländern. Für Vietnam ist das heute muss ich Ecoligo LLTD. Das heißt, wir haben Projektowner in den einzelnen Ländern, die das Geld empfangen und dann die Projekte umsetzen. Und diese Projekte sind auch bei den Projektownern angesammelt, gar nicht bei der Emissions- oder Vision SPV, dem Emittenten in Deutschland. Die sammelt tatsächlich nur das Geld an und leitet das weiter. Das heißt, da gibt es kein in dem Fall Verschieben von die Projekte gehen zum Emittenten oder andersrum. Das ist tatsächlich nur dafür da, dass Geld hier eingesammelt wird und dann entsprechend an die Projektowner weitergeleitet wird. Genau, können wir auch gern nochmal, also wenn wir konkrete Projekte haben, wo wir es vorher schon wissen, gibt es tatsächlich auch pro Projekt immer diesen Plan, der das zeigt. Wir können ja vielleicht, wir haben noch ein paar Minuten Zeit, da mal drauf eingehen. Mal ganz kurz hier die Webseite hochholen. Teile gleich einmal ein konkretes Projekt, wo das ersichtlich wird. Hier. So, jetzt müsste ich einmal nochmal mit Ihnen meinen Bildschirm teilen. Kleinen Moment. Hier. Mhm. Ah. Yeah. I would just go to. Okay, jetzt sollten Sie sehen. Entschuldigung, das hat so ein bisschen. Genau, also hier sieht man es nochmal ganz konkret. Wir haben die Emittentin in Deutschland, das ist in dem Fall die Ecoligo Project Finance One GmbH, das ist wichtig. Und das wäre im Prinzip jetzt das Äquivalent, beziehungsweise der Projektinhaber in Vietnam. Und wird das Geld für ein Projekt in Vietnam eingesetzt, schickt die Emittentin das Geld an den Projektinhaber weiter. Der Projektinhaber hat mit dem Kunden vor Ort einen Stromabnahmevertrag und würde das Geld dann halt nutzen, um den Generalunternehmer zu bezahlen. Und auf der gleichen Weise würde das Geld auch zurückkommen. Aber das Projekt ist quasi an den Projektinhaber gebunden und nicht an die Emittentin. Und so würde das auch für die Ecoligo Project Finance One funktionieren. In dem Fall, genau, wenn es keinen Senior Lender im Board mehr gibt, aber da
genau, können wir auch nochmal ein Follow-up schicken, wie das da aussehen würde. Okay. Q&A, one more question. There's one more question in the Q&A. So, ja, also es gibt auch Möglichkeiten, Gemeinschaftsdepots zu nutzen für den Bond. Genau, haben wir auch schon Depotgemeinschaften, die an Investitionen in die Kollegen investiert werden. Da bräuchten wir im Falle alle Namen, aber das wird im Laufe der Investitionsstrecke dann mitgeteilt. Genau, und dann funktioniert aber auch Gemeinschaftskonten bzw. Gemeinschaftsdepots sind auch möglich für EcoStart. Kann EcoStart auch zur Refinanzierung von Ecoligo-Projekten verwendet werden? Kann, rein von der Funktion her, ist erstmal für EcoStart nicht, wir soll erstmal nicht dafür genutzt werden. Wir überlegen aber tatsächlich, beziehungsweise ist in der Planung auch einen Refinanzierungsbond quasi aufzusetzen, wo Sie einfach als Investoren wissen, dass da Projekte refinanziert werden, die schon laufen, die auch schon produzieren, wo wir schon Umsatz generieren. Das heißt, trotzdem, ich würde einfach mal sagen, mit einer höheren Sicherheit wissen Sie, dass dieses Projekt erfolgreich ist. Ne? Das ist ja immer die Bauphase von so einem Projekt, immer so die kritischste Phase. Deshalb ist auch die Überlegung, an Refinanzierungsfonds zu haben für Menschen, die sagen, dass sie gern eigentlich in ein Projekt investieren wollen und sie wissen, das besteht bereits, das generiert bereits Strom und da haben wir dann auch, genau, ist in der Planung und soll es dann Unterschiede geben. Okay. Dann würde ich sagen, haben wir ja fast eine Punktlandung erreicht. Ich danke Ihnen allen herzlich für die Teilnahme. Wie gesagt, wenn es Fragen gibt, die noch aufkommen oder die nach morgen noch aufkommen, melden Sie sich gerne einfach entweder per Crowd Support, per E-Mail, rufen Sie an und ansonsten es gibt viele Projekte, die Counting bedeutet, zum Ende der Laufzeit muss ein Kunde einen großen Betrag aufbringen. Ich frage mich, ob das immer hinbekommen wird. Bis jetzt ja, nein, tatsächlich, genau, das ist eine legitime Frage. Wir haben immer den Mix aus annuitätischer Tilgung, das heißt über die Laufzeit und am Ende ein größeres Bullet End. Bis jetzt haben wir den Mix aus Refinanzierung, beziehungsweise könnten auch überlegen, mit einem Bond das zu refinanzieren. Zum Teil haben wir jetzt aber auch schon Kunden, die sagen, die wollen die Solaranlage abkaufen. Das heißt, am Ende wäre das Geld verfügbar, um dann auch die Loans an Sie als Investor zurückzuzahlen. Ansonsten, genau, besteht hier aktuell die Möglichkeit, eine Refinanzierung auch für das Projekt zu machen. Haben wir derzeit keine Probleme, aber wie gesagt, wir überlegen halt diesen Bond auch für Refinanzierungen zu nutzen, also einen weiteren Bond dafür aufzusetzen, um einfach tatsächlich auch Projekte, die bereits in Betrieb sind, darüber die Refinanzierung zu finanzieren. Das ist jetzt aber mit dem derzeitigen EcoStart so nicht geplant.